Jetzt wird der Liebesturbo gezündet. Iris Klein und ihr neuer Freund schmieden große Zukunftspläne. Wird sich jetzt das Ja-Wort gegeben? Iris Klein, 56, und Neulauer Stefan Braun, 47, wollen ihr junges Liebesglück mit der Eheschließung besiegeln. Frisch verliebt. Stefan Braun ist der Neue von Iris Klein. Endlich ist die Katze aus dem Sack. Erst vor wenigen Tagen machten Iris Klein und Stefan Braun, ein selbstständiger Vertriebler aus Olpo in Nordrhein-Westfalen, der seit 20 Jahren geschieden ist, ihre Beziehung offiziell. Kennengelernt haben sich die beiden im Februar über Facebook. Nach ein paar kurzen Nachrichten und Telefonaten folgte ein romantisches Date beim Italiener, seit dem 27. Februar 2024 sind die beiden nun ein Paar. Seine zukünftige Frau Braun. Kommt Iris Klein bald unter die Haube? Wie ernst es zwischen den beiden Turtel-Täubchen ist. So ernst, dass neben dem Zusammenziehen auch schon übers Heiraten gesprochen wird. So würde Stefan Braun seine Auserwählte am liebsten sofort vom Fleck weg zur Frau nehmen, allerdings ist sie ja noch verheiratet. Ich habe ihr gesagt, dass es sich für mich jetzt schon so vertraut und wunderschön anfühlt, als sei sie meine Frau. Im Handy habe ich sie eingespeichert unter meine zukünftige Frau Braun, plaudert Mr. Teddy Bear im Interview mit der Bild aus. Ein Datum für die fünfte Klein-Hochzeit gibt es auch schon. So habe sich der volltätowierte und breitschultrige Iris Lover den 25. Mai 2025 für ihren großen Tag ausgesucht. Bleibt zu hoffen, dass bis dahin die Scheidung von noch Göttergatte Peter Klein, 57, durch ist. Bis zum nächsten Mal.